Leute, ich habe panische Angst, dass irgendwann einfach alle meine digitalen Memories so verschwinden. Ich habe übrigens auch nur noch Snapchat, weil dort alle meine Fotos drauf sind von früher. Dann habe ich da so ein Fotobuch. Leider steht da vorne mein Nachname drauf, darum kann ich euch mein ultra coole Design nicht zeigen. Extra so eins geholt, wo du wirklich nur das Foto so reinstecken musst, weil ich mache es einfach nicht, wenn man es muss kleben. Kann ich random Fotos ausdrucken. Ich habe sogar Fotos von meinen Opps von früher. Wenn ich später das so anschaue, bin ich so, ah ja, die, das war die gewesen. Mein Leben ruiniert. Das Buch kommt übrigens von meiner frisch verstorbenen Großmutter, weil wir haben ihre Fotoalben angeschaut und sie hat alles solche. Ich finde es irgendwie auch cool, so die Hälfte der Sachen checkst du nicht, wer die Leute sind. Das ist doch cool, so nur sie hat eigentlich gewusst. Aber ich würde es beschriften. Meine Nachfahren dürfen wissen, wer meine Opps waren. Ich könnte dann weiterführen, den Hass. Back out the trunk from the front. Back out the trunk from the front to the back. Mir an meinem Bettsabschluss, das Kleid hat einfach meine Mami für mich genäht. Das ist einfach das erste und das letzte Bild mit der Coco. Berlin und Delta. Nasira. Checkt nicht, das ist so herzig. Ich wünsche, ich könnte es euch so richtig zeigen, aber es sind halt überall fremde Menschen drauf. Schön, oder? Jetzt legit vielleicht eine halbe Stunde gegangen insgesamt. Übrigens bin ich gerade am Sachen rausgraben von früher für meine Live-Show, weil wir werden cringy alte Videos von mir vielleicht anschauen und sonst noch Sachen. Kauft ihr ein Ticket. Dann denken wir aber auch, was wenn mein Haus abbrennt.